Jahr aber schön asphaltiert alles, schau. Wir waren da so Löcher und alles mögliche. Alles neu asphaltiert. Hätte man sollen behalten, das oben im Haus. Was willst du denn? Was den? Ja, Ja, Rucks. wenn man dann kann man aber dann hätte man beim Rücksee nichts nehmen können. Ne? Weil das bringt nichts, wenn man im Sommer daher fährt. Was macht man dann beim Rücksee? Kohle. Da ist die Sonnenseite. Auf der Sonnenseite ist halt kein Schnee.